Von Mitte. In rushen wegen. Jetzt ganz schnell. Oh shit. Achtung, er ist Mitte, ja. Ah, habe ich Oh. zwei. Klar. Ah, Oh shit, sorry, Bomb Drop sorry, B. sorry, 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 sorry. Sie wartet dort. Pass auf die, der zielt gerade rein. Er ist gerade da, er ist gerade da, er ist gerade da, er ist gerade da. Also nicht einer kommt lower kommen, hä? Oh shit, oh shit. Ah, doch, er trifft dich. Nein. Dann lacht er noch aus. Was ist mit dir die Idee? Hey! Ich habe nicht keine Ahnung, Aber es hat echt so ausgesehen, als würde es nicht treffen. Aha. Wieso bist du denn Oder- gelaufen, wenn du gewusst hast? Also es hat Ich dich bin ja ja nicht gelaufen. Nein, es hat ihn nicht getroffen und nachher hat es ihn plötzlich Ah. getroffen. Ich Der meine, hat der ihn ist wieder bewegt. Also wir können ruhig, da kann der Simon konzentrieren. Ja, Simon macht das. Ah shit! Nein! Ich hab das nicht selber Ich hab sagen. gewusst, es Ah, ist ist einer in noch der Nähe, aber ich hab dort oben nicht einen erwartet. Ja. Ja, so gut Scheisse. mir auch immer. Hey, jetzt muss ich. Ah nein, wir können. Oh nein, ich habe 7000. Passt. Kannst du mir droppen, Simon? Dann kann ich Ja. das andere Zeug posten. Ein Short. Also. Okay. Ein Hort, all ein Hort. Hort, wieso Hort? Weil er vorher Hort geschrieben hat. Hey, jemand ballert auf mich. Jemand schiebt mir die ganze Zeit um, das finde ich voll. Hey, ich finde meine Waffe nicht. Was ist mit dir los? Er ist echt ein bisschen auf der Schuhe. Hey. Ja, hey, ich schlafe um und ich weiß nicht, wie lange. Ich Ohne verstehe das. Koffein. Komm, ich mach das. Granate! Feuer! Boah, das sind alle! Gehen auf B, gehen auf B! Ich Oh, gehe Alter. jetzt. Hey. Au. Oh shit. Ah, Bombe ist Oh drauf, mein kann man Gott. gar nicht. Oh mein Gott. Hey, aber Ja, jetzt der ist tot. spielen wir eigentlich, weißt du, Was? mit Riesenanfänger. Hey. Ja. Ja, natürlich gibt er einen Headshot. Kannst du Nur noch anfangen, einen. glaub. Wo ist Ja, er? ich glaube, City. City ist vorher mal einer rumgegangen. Oder? Tu mal planten. Ja. Kannst du aufhören, Nein, schaffst du eh nicht mehr. Doch. Doch. Ha! Das ist gut. Less obvious, please. What? Ah. What? Ja, also, gehen wir. Schau, jetzt beschuldigt sie mich schon als Cheat. Wer ist schlecht? Mach's. Didi. WB. Was machen die, ey? Der Flash ist Nur vor ein allem wilder so Haus, das ist kein Zuschauen, ey. Hast du jetzt einen gesehen? Den habe ich gar nicht gesehen. Fuck Smoke. Mai, hat einer! Nice. Ich schau hinten. Nein, ich kann Bomben. Kann ich Dort auf nicht dem Spot ist einer. Habe ich genau Mach gesehen. ich, mach Die Flasche mal. Ja, aber Oh mein Gott, hab du ich hast ihn mich gekillt? geflasht, aber ich habe ihn trotzdem noch gehabt. Ja, ich habe auch noch geschossen. Und mich auch geflasht gewesen. Ich schaff's nicht raufgumpen. Long ist glaub einer. Nein, CT ist einer. Ja, Long, Long ja. auch. Ich kann den lang, ist gut, wir nicht schauen. Nein, Gut. ich kann ihn, ich kann Ja, ihn. ist gut. Ich kann ihn. Hey, Ich Nein, kann hey, ihn. echt jetzt? Ich kann ihn. Er ist hinter dem blauen Container. Nein. Was leidest du? Verarscht. Was denkt er sich etwa dort? Hier links? Nein. Hier rechts. T-Spawn. Short. Irgendwo. Wahrscheinlich, ja, irgendwo Kannst du ist den es, T-Spawn glaub schauen? schon. Also, Er ist T-Spawn. okay. Nice. Ich hab gesagt, ich kann. Hey, schon drei Kills, hey, ich gang so ab. Hey. Ja, ich habe eine USP. All A lang. Nein, chill ist doch erst. Hat doch Kills. Ich meinte, ich hab keine Waffe mehr. Was machen wir? A lang. Zwei, glaub Oh, shit. ich. Vielleicht ist meine Flash nicht so gut. Und gewesen. jemand Short. Ich schaue Pit. Hier ist schon wieder einer! Schön, Didi. Aber hey, was machen die genau? Die wissen, dass jemand kommt. Da hinten ist einer. Achtung, auf Führer geflasht. Ich glaube, der Gazilas ist über Short. Ja, der Didi, eine warte ist schnell, auf jeden Fall warte schnell. gekillt. Hey, wieso? Ich gang es Ja, geplant. ist gut, ist gut. Okay. Hey, so schnell haben wir es auch noch nicht geklärt. Und dein AWP? Ja! Kann ich Woher die? 11.000 Wer ist machen. das Sollen wir ja langsam mal die Du. Geilen Sachen holen? Ganz hinten stehe ich. Da, hinter dir. What the fuck? Nein, hä? Ah, nicht du. Mal. Nein, ich bin der Rock. Also du hast mir da gehauen. Wo ist Gehen wir AWP? B, go B. Richtung B. Da ist Nice. der Sanne. AWP läuft schon besser. Okay, du bist mein Vater. Warte schnell. Weißt du? Ja, scheiße. Er ist gut gehittet auf jeden Fall. Hat er dich verwünscht? Ja, ich bin tot. Schau links von dir. Oh, mit Feuer hat er ihn Schaust du den gekillt. Pit Nice. schnell? Ah, das war Feuer gewesen, der ist der weg. Aber ja. es ist noch einer dort, glaub ich. Ah, ist clear. Voll. Scheiße, hey, wie viele Schüsse wir verschießen, Mann. Das ist übel. Ich will einen killen. Ich glaube, T-Spawn ist einer. City. Nein, wir Nein, sind gerade es sind durch mehr. City durchgewandert. Okay, das sind die das gewesen. Ich hab Es ist nur noch einer gegangen. Er ist CT. Hä? Nicht CT. T-Spawn. Bottas. Ah, Ah, ich ja. wollte das einen. Nein. Das schaffst du heute nicht. Ja, weil erst immer müde. Das hat etwas. Hey, Alter, Kauft ich hab euch, so was viel ihr wollt. Geld, Mann. Also wenn Negev Ich mach nicht so scheiße Teamflash, wäre, sind wir würde ich parat. Gehen wir lang. Nein, ich will Mitte schauen. Lass mich bitte wenigstens einen wegpicken. Okay. Ja, kannst ja bleiben. Nein, wenn ich geflasht bin, sehe ich nicht so viel, weißt Aha. du? Aber bis jetzt ist noch keiner bekommen. Oh, jetzt sind sie durchgelaufen. Ich bin schon wieder geflasht, verfickte Scheiße. Okay, einer ist um die Ecke, Richtung Einer ist K. Lower Kata. Ja, Hey, hab hört ich auf mich gesehen. Flash, ihr Huren Mongos! Ich sehe genau nichts mehr. Hey. Einer ist Spawn. Ist noch einer Pit? Ah, du hast mich geschossen. Ja. Ah. Wo? Er ist eh allein. Nein! Gut. Nicht gekommen. Einer ist Goose. Also im Was? Eckeli hinter an. Ah. Dort Roger, ist steh mit nicht vor mir her. AWP. Roka! Ah, das ist AW. Rocker. Wo? Wo? Der Didi, da. Nein, wo sind die anderen? Da hinten Ja, im Eck. einer ist Seite dort, aber oben. ich habe ihn visiert, aber am Oh. Einer ist links. Okay. Du bist mir voll ins Visier reingelaufen. Hey. Ich habe nicht gesehen, wo du bist. Ja, ich bin hinter dir gestanden, ich bin Jetzt vor dir ist gestanden, Team du immer Switch, schon mit der what AWP. Easy. I think you must surrender. Das andere wieder. Ey. Ich geh Mitte. Ich gehe lang. I go go ja B. lang. I go B. Gasse lasses, you go B. You go B. Gasse, lass es. Portugies, Portugies. Jetzt habe ich vergessen, wie man auf Portugiesisch Fresse sagt. B-Rush. gewusst. B-Rush oder A Long Rush. B ist Granate. Kommen zu B. Wart. Einer. Ja. Mitte sind auch. Mitte ist tot. Zwei. Bombe, Ich komme von Kata. Lowers. Rush Wir sind rein, einer rush rein. Ein Schuss, das gibt einen Headshot. Ich schaue Rechts. mit. Oh, sorry. Füssen nicht mehr, ihr Huren Mongos. Bombe ist im Fall hier, gell? Ja, ich will jetzt einen messern. 2 FK, also ganz gut killen. Nein, Also, ich bin am Spawn von ihnen. Ah, okay, Die dann lügen mich an. haben sie verarscht. Einer geht short. Nein, ich bin short. Du bist short? Ja. Ah. B? Long, B. Okay. Ah, okay, die anderen helfen uns. Aha. Der hat mich Knife, gemessert, knife, ich kann Leben knife, mehr gehabt. Er Knife, kommt Double knife, Doors, er knife, kommt knife, Double knife. Doors. Knife, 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 Rücken. Fick ihn weg mit dem Knife! Nein! Was? Warum? Ich bin Alter. anderswo Vega. gewesen. Ja. Wer auf P250? Wo sie überhaupt? Was habe ich eigentlich? Ah, ich habe gar keine Waffe. Die M4 ist auch noch geil. Wieso habe ich Der ist deine M4 Anna. und 4? Der ist deine Anna. Kannst du die dort nehmen? Die finde ich noch geil. Ah. Easy, ja. Scheiße. Rücken, schaust du kurz. Okay. Merci, danke. Kannst Es mit sind zwei dem Pajolo. Katas gegangen, hä? Dann zieh deine Hosen aus. Oh. Ja, B. B-Rush. Ja, shit, ich bin down. Einer Spot. Einen gehabt, ja. Ja, es sind drei oder. Die schießen sich gegenseitig ab. The fuck? Was ist jetzt das gewesen? Gib ihm die! Bombe ist schon Wieder rein. Nein, das ist mir schon wieder ein Knife. Hä? Wo ist da einer? Ah, Oh. dort hab ich gar nicht gesehen. Ja, das ich ist schon hab wieder auch gut im Eckli versteckt, weißt du, wo Eckli Er hat sich voll getarnt mit seinem Wow. braunen Liebling. Ey! Nein, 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 nein. Da. Okay, on. Oh shit. Only knife. Was? Only knife. Scheiss. Only knife. So. Und Granate. Also Only Knife mit knife. Mitte. Ich flash reinrocken und du gehst schon mal voraus mit dem Messer. Mach, ich laufe einfach durch. Oh shit, da ist auch noch einer. Ah. Die sind voll Mitte und so. Nein, für sie. Los, Ich bin nein! hinter zwei, ich bin hinter zwei. Ja, ich sehe dran. Die sind auch noch, die sind auch noch, sie checken es nicht, sie checken es nicht. Er kommt einer von hinten. Nein! Vorne auch nicht gelaufen. Ja, er ist hinter. Das dürfen Nur wir laufen. Du hättest so easy drei können nehmen. Ja, Mann. Jetzt Ah, dort voll ist einer. gecheckt. Der hat nichts gecheckt. Der Kill ihn. Hinter dir ist einer, Oh nein. Mega. Nein, ist nicht. Nein. Doch, ich habe einen gehört. Ja. Nein, ist nicht. Nein. Und einer ist Mitte, Seite hier Ja, oder so. Alter. Ey. Ey, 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 Captain. ey, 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 ey. ey, ey, ey. Oh, City! Oh. Ja, genau das meine ich. Genau das meine ich. Ey, Nein, go. das war von hinten gewesen, das war nicht sie gewesen. Ja doch, du hast echt keine Ahnung, wo die gespawnt sind. Ich hab Echo. Oh, wir müssen Deko machen. Ich nicht. Ja, was echt. Echo, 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 Echo. Das ist für die Schwachen. Oh, genau, Echo. Das machen Ich wir nur nicht. mehr. Galt. Ja, verschwendet doch deine Übereinander abschießen Flasche. finde ich nicht lustig. Hey, wer ist orange? Nein, er hat mich gehauen. Hey, hör mal auf mich rumschieben. Sag das noch einmal. Nein, shit. Wo? B, B, B. Bomb ist B. B. Wir sind schon alle wieder tot. Hey. Oh, ich sehe ihn, ich sehe ihn. Es sind nur drei, aber von ihnen sind noch alle. Ja, aber können Ah, wir jetzt Mitte auch auch. normal spielen? Mitte auch. Ja, fick dich doch. Drei Mitte. Was, im Normalspiel oder was? Ja. Ja, ich würde schon gerne den Match gewinnen. Also so Ja, das gleich mal. gewinnen wir schon. Ja, aber so. Ist doch lustig. Wir machen nur unsere Ja, Stats scheiße. Wir müssen einfach noch ein Echo machen. Ja. Wer ist das, Mann? Easy. Weißt du, hättest du so hoch gewonnen und nachher scheißen wir es. Ja, egal. Oh, Ah, okay. da ist er jetzt nicht. We make Echo, Echo. Economic. Das heisst Eagle. Oh shit. Ja, könnte Shit. ich Kennt ihr, wenn ich One Dig einmal durch die Mitte aufgeben? Das wäre so krass. Wenn du das machst, dann lutschst du den Weg eins. Ei, ei. Oh, die wieder, ey. Nein, shit, meine Smoke noch verrutscht. Sie hat mich nie gehittet, sie ist jetzt die ganze Zeit da oben. Flash Easy, jetzt lang. habe ich Doors. Also B ist einer sicher. Zwei weg, die. Komm zurück, komm zurück. Immer noch einer Sie Mitte rühren oben. die Flammen aus dem Tunnel raus, what the fuck. Ja? Wart grad, Bombe wart grad. schon. An, Nein, jetzt gewinnen wir Echo. Nein, es geht doch nicht. Jemand Mitte schauen und jemand B Ja, ich bleiben. bin Bombe Mitte. ist lang. an, Ich will One Dig, Achtung. ich muss schnell nachholen. Einer ist Mitte, Doors. Ah, fuck, hey mich. Ach, könntest du bitte laufen? Danke. Ist Wow, weg. Lex. Ja, es hat gerade geleckt. Schön. Nice. Mit Teamkollegen wenigstens geflasht. Hey, schau noch, er ist... Ah, er ist outside. Also, Ja. geht lang. Geht lang. Er muss Bomben noch holen. Wo lang liegt. Er kommt lang. Noch nicht im Pit. Ah nein, ist aus. So, in dem Fall, GG. danke fürs Zuschauen, habt einen schönen. Ja. Ein schöner zusammen. I'm still the four, bitches!